Wenn man freut sich willkommen zu einer neuen Folge SheetWol Wir sind heute im Finale angekommen Und zwar kämpfen wir anhand gegen Brutus und seine Männer Oh, wir sind Cäsar und müssen hier gegen, oh Gott, Hilfe Gegen unseren Senat kämpfen, der uns abstechen will Oh Gott, verpisst euch alle Ich hab nen Speer, geht weg Kommt schon meine Leute, helft mir Oh Gott, wie viele sind das? Lauf, oh Gott Da, meine Freunde, ja, attackiert sie, haut sie weg Zing, zing Wir müssen sie platt machen Nieder mit dem Senat Keine Macht Den Da, der steht wieder auf Zack, weg mit dir, mein Freund Ihr seid meine Freunde Da, Verräterus, du warst nie ein Verräter Dankeschön, komm Wir brauchen Einheiten So, Jungs Wir müssen das machen Ist er bereit? Heute wird zurückgekämpft Warte, wie sieht denn überhaupt die Map aus? Okay, das ist wohl Rom und das ist der Senat Wir kämpfen gegen J, F und C Beziehungsweise gegen drei Teams Was sind denn überhaupt die Teams? Also eine dumme Frage Sind das alles Römer? Wahrscheinlich, nicht? Okay, wir gehen erstmal hinten rum Wir tricksen sie aus Wer weiß Was sich hier noch so rum Lungert Wenn wir hier schon niedergestochen werden Verrat So Scheinbar war es Brutus Der uns hier verraten wollte Und Lungerus Der uns auch verraten wollte Aber das lassen wir nicht zu Und Scheinbar mögen die sich untereinander auch nicht Sehr interessant Ich würde sagen, wir nehmen noch kurz B mit ein Dann haben wir da zumindest eine gute, stabile Basis Wenn ihr die letzten Folgen nicht gesehen habt Könnt ihr gerne reinschalten Das ist super witzig Wir haben uns bis zum Tor vorgekämpft Mit Brutus, glaube ich Oder als Brutus Oh, Cesar hat ein paar Macken abbekommen Keiner mag ihn Kann ich verstehen Nein Ah, wird eingenommen Leute Das geht doch nicht Wir dürfen auch nicht verlieren Macht sie weg Da Auf ihn Da, die haben schon einen Speerträger Ich glaube es nicht Da, du bist Junge Du warst auf meiner Seite, Günther Warum Warum Tust du mir sowas an Bleib doch liegen, mein Freund Wir haben nicht Jawohl Das geht gar nicht Ja, okay Wir bekommen hier immer Ach, das ist unser verteidigendes Trupp Ah, ich verstehe Na, Junge Was knüppelst du da draußen rum Komm rein Da, Brutus Bleib liegen Okay, Serenal auf ihn drauf Okay, wir brauchen Stärkereinheiten Wir brauchen mehr Einheiten Hm Das ist ein bisschen was blöd jetzt Vielleicht sollte ich einfach nicht sterben So, meine Freunde Wir müssen das hier machen Wir brauchen mehr Anhänger Boah, da draußen prügeln sie sich Yo, meine Freunde Den letzten fressen die Ameisen Oder so Heißt es doch Gutes römisches Sprichwort Zack Wo der Angriff Traut euch Eure Gefolgsleute Sie sehen zwar ähnlich aus Aber ganz anders Und da wird Gelb eingenommen So, wir gucken Gelb könnte eigentlich Instant vernichtet werden Wenn wir Gea nehmen würden Würde mich aber Vielleicht zurückhalten Warte Ich hab nen Trick Ah, der kommt hier hoch Ne? Kacke Dann kümmern wir euch doch auch um Gabe Gehen wir nicht auf den Sack Pass auf den Tricksen wir aus Hm Warte, der will uns austricksen Wir haben den Higher Ground Ja Der föhnt uns Schnappt eure Sperre, Jungs Jetzt kommt da hinten Gabe In der Zeit können wir den Richtig easy verarschen Der meins ernst Meine Freunde Das sind aber auch üble Leute Sag ich euch Da sind wir eigentlich nicht Gegen gewappnet Oh Gott Komm mal einen Schritt zurück hier Du dir da Sollte nicht headbangen Wir müssen nur zur Flagge Ja, bleib schon da hinten Wir nehmen hier ein Und ihr versucht da hinten einzunehmen Ne? Nein Da Vielleicht haben wir Glück Ah, der Kuppg Guten Tag Wir gehen kurz da hinten hin Und räumen kurz die Bude da hinten aus Ihr macht das da Attacke Nicht bewerfen lassen Zack Direkt wegauen Oh, der konnte öpfer Der ist gut Das ist ein guter Typ Kommt Jungs Schmeiß zurück Als ob ich den jetzt einen Zentimeter verfehlt habe Kann nicht wahr sein Oh, K wird eingenommen K wurde eingenommen Oh, das sieht nicht gut aus Aber wir können jetzt hier Einmal im Kreis laufen Das ist sehr gut Dann haben wir theoretisch Lila Komplett ausgelöscht Oh nein Ihr Idioten Okay, hier könnten wir abkürzen Zu C Das bringt uns aber, glaube ich, nichts Legionäre sind echt nicht verkehrt Dafür brauchen wir aber Platz Okay, die kümpeln auf den drauf Die haben Verteidigung Das ist interessant Das heißt, die haben auch nicht so viele Einheiten unterwegs Oder die sind schon allein Das sind so die Standard-Einheiten Das kann natürlich auch sein Jetzt hoffe ich, dass K Ach nee, Kacke K wird von denen eingenommen Das ist natürlich dumm So, bisher haben wir nicht viele Anhänger So, A Ach nee, nicht schon wieder A, Leute Ich bin auf den Sack mit A Wir müssen auf jeden Fall A eigentlich halten Ja F wird er eingenommen Es wird nur noch K Kommt schon, Leute Könnt ihr das nicht mal einnehmen hier? Meine Fresse Da kommt Grün Da kommt Grün Hey, da sind ja Griechen Oh, voll drauf Knüppeln sie nieder Ja, zack Zing, zing, meine Freunde Kümmern euch drum Legionärerangriff Was ist C? C? Bissin C Okay, C ist alles gut Okay, das war Nee, nee, K Natürlich Warte, noch sonst K und J Gehören Wem denn noch sonst? Lila Bis jetzt haben wir eigentlich eine ganz gute Solide Verteilung Ich nehme alles zurück Wir haben gar nichts Dürfen die Insel nicht verlieren Äh, die Mitte Lauft Oh Gott, er ist alleine Komm, Güti Du schaffst es Nein, sie greifen ihn an Jetzt von hinten Hier Zack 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 Von drauf Zack Oh fuck, die fallen ja um wie Fallobst, meine Freunde Komm schon hier rein Gut, dach Ich brauchte Ich muss mir mal kurz hier ein paar Friends holen Alter, jetzt kommt ja noch gelb an Jo, die wollen sie alle Lass mal kurz taktisch einen Rückzug hier machen Ah, nur drei Leute getroffen Nicht gut Nicht gut Aber das sind nur billige Soldaten Das ist hier Fußvolk Oh, ich hab meinen eigenen Maid angetroffen Shit hat uns Okay, okay, okay Kommt Leute Wir müssen sammeln Halt, stopp Das sieht gar nicht gut aus Oh Gott Die haben das eingenommen Oh Gott Da draußen ist auch Fettparty Ich muss zu B So ein Rückzugsort Oh mein Gott, was ist hier gerade passiert Ich fahre kurz drei Sekunden AFK Oh, ah, sie sind die Nutz Gott, schön jung Ich brauch Soldaten Auf jeden Ruf Das ist jetzt Abtrünniger Okay, kommt schon, meine Freunde Wir nehmen das wieder ein In der Mitte Ah, er muss uns gehören Ohne den Senat Nee, es gibt keinen Senat mehr Es gibt nur noch Abtrünnige Das Tor ist immer noch kaputt Das ist unsere Chance Oh, Leute Was machten die hier Zingen Als ob die hier drin verteilt Kommt schon, Leute Knüppelt sie nieder Jawohl Sehr gut Ihr macht das Alter, hier sind ja richtig viele drin Für den König Ich bin zwar tot, aber für den König Ich hoffe, die fliegen sie jetzt nicht an Bitte fliegt nicht Bitte fliegt nicht Immer weiter kämpfen Ja, wieder rein da Wieder rein da Immer druff da Oh Gott Jetzt kommt auch noch Gabe Immer druff, Leute Immer druff Siitens Ich bin Ja, wieder�mm Ja, wieder Ich bin Hier Ich bin